Du bist schon einige Wochen hier in Wien. Hast du schon ein paar Wörter gehört, die du nicht gekannt hast? Typische wienerische Wörter? Leihwand, glaube ich. Es taugt, wird auch relativ oft gesagt. Ich habe letztens ein geniales Wort gehört, wie man Balljung hier nennt. Bolschani? Bolschani, genau. Jeden Tag sind es Vokabeln. Machst du das umgekehrt auch, dass du deine Wörter hier verbreitest? Naja, nur auf Nachfrage. Paradeiser sind, glaube ich, Tomaten. Tomaten, ja. Aber ich finde, das hört sich jetzt blöd an, das ist wichtig, weil eigentlich sprechen wir die gleiche Sprache. Nur ein anderer Dialekt. Aber das ist Kultur und es ist auch schön, wenn du davon Sachen mitnimmst.